meine Lieben, willkommen zurück in meinem Wohnzimmer. Ich hoffe, ihr hattet schöne Ostertage und konntet die Sonne mit eurer Familie ein bisschen genießen und habt ein paar Ostereier gefunden oder vielleicht auch kleine Überraschungen. Jetzt können wir wieder zusammen tanzen. Hier ist euer neues Video. Und zwar habe ich mir überlegt, einen kleinen Tanz mit euch zu machen zur Musik von Ariel, dem Song, den die kleine Krabbe singt. Und der heißt Unter dem Meer oder auf Englisch Under the Sea. Wir haben die englische Version, zu der wir tanzen, und fangen wir einfach gleich an und ich zeige euch, wie der Tanz losgeht. Und zwar stellen wir uns hin und schließen die Füße, also ganz dicht nebeneinander die Füße, die Hände kommen in die Hüfte und die erste Bewegung, die wir machen, ist auf, zu, auf, zu, auf, zu. Gar nicht so schwierig, kennt ihr, ne? Also parallel, erste Position oder Tortenstück, parallel, Tortenstück, parallel, Tortenstück, parallel, Tortenstück. Okay? Dann springen wir auf und zu, also in die zweite Position und wieder zurück in die erste Position. Auf, zu, auf, zu, auf, zu. It's a mess. Life under the sea is better than anything they got up there. Oh, how? The sea is always greener. How? And somebody else is bigger. You dream about going up there, but that is a mistake. Oh, just look at the world around you, right here on the ocean floor. Such wonderful things around you. What? Oh, in der dritten Position enden. Under the sea. Ihr habt gesehen, ich habe gleich ein bisschen weitergemacht. Also ihr öffnet und schließt und auf und zu, auf und zu, auf und zu. Und am Ende ist ganz wichtig, wir enden in der dritten Position, also das T für die Füße. Und zwar steht der rechte Fuß, ja genau, jetzt ist es umgekehrt bei euch. Der rechte Fuß steht hinten, der linke Fuß steht vorne. Und ihr guckt, als hättet ihr ein Viereck um euch herum, indem ihr in der Mitte steht, guckt ihr in die rechte Ecke vom Viereck. Damit ihr dann in die linke Ecke rüberspringen könnt. Ich mache das mal vor. Hopp. Okay, nochmal. Hopp. Huch. Hopp. Okay. Das ist ein ganz bekannter Ballettschritt, der heißt Tombé. Das heißt auf Deutsch fallen. Ich mache nochmal vor. Hoch und ab. Achtung. Und aus. Auf. Danach mit den Füßen, damit man da wieder auf die andere Seite kommt. Ganz langsam, Achtung, hoch und rüber. Und jetzt das Bein, das hinten ausgestreckt ist, hinter, Schritt zur Seite und nach vorne schummeln. Nochmal langsam. Hoch, rüber und hinter, Seite, schließen. Nochmal auf der anderen Seite. Jetzt ist der rechte Fuß vorne und wir gucken in die linke Ecke von unserem Tanzviereck und drehen uns gleich rüber zur rechten Seite mit dem rechten Fuß. Achtung, hoch, rüber und hinter, Seite, schließen.
Ganz langsam nochmal. Alle zusammen. Wir machen jetzt beide Seiten hintereinander weg. Hoch, rüber, rück, seit, vor. Nochmal. Hoch, rüber, rück, seit, vor. Aber nur den Schritt. Linken Fuß nach vorne, wir gucken in die linke Ecke. Achtung und hoch, rüber, rück, ran, vor. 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 Achtung und. Nur den Schritt. Wenn ihr mitgekommen bis hierhin, sonst spult nochmal zurück und guckt es euch nochmal an. Also es ist ein bisschen schneller im Tanz, als wir es vorgeübt haben. Ich mache nochmal vor. Rüber, rück, ran, vor. Und rüber, rück, ran, vor. Und rüber, rück, ran, vor. Damit die Arme nicht so rumschlackern, kommen die in die Hüfte, sonst sieht es komisch aus. Wenn wir jetzt hier, wenn wir das viermal gemacht haben, also das 1, 2, 3 und letztes Mal, dann fangen wir an mit fangen den Fuß vorwärts. Wir haben jetzt den linken Fuß vorne, nehmen den rechten von hinten vor und fangen 1, 2, ich kann nicht weiter vor, sonst sieht man mich nicht mehr, 3, 4. Ich gehe nochmal nach hinten dafür. Also wir kommen hier an und 1, 2, 3, 4. Viermal fangen den Fuß vorwärts, okay? Die Arme dazu funktionieren ganz einfach. Es ist immer der Arm, der auf der gegenüberliegenden Seite ist von den Beinen, was nach vorne hüpft, der kommt nach vorne. Achtung, ich mache vor. 1, 2, 3, 4. Okay? Life under the sea is better than anything they got. Achtung und aus. The sea means always greener in somebody else's name. You dream about gold. Letztes Mal und vor, rückhüpfen und stehen bleiben. Der Refrain ist immer so. Rüber, rück, ran, vor. Das viermal. Letztes Mal und fangen, fangen. Fangen, fangen, hüpf, rück, bis die Strophe zu Ende ist. So, bis hierhin habt ihr schon richtig gut mitgemacht. Dann wollen wir mal gucken, ob wir das Ganze noch mal ein bisschen zusammensetzen können, was wir bis jetzt gelernt haben. Und wir fangen von vorne an und tanzen dann bis zum Refrain. Also alles, was wir jetzt gelernt haben, noch mal zusammengefasst. Los geht's! Ari, listen to me. The human world, it's a mess. Life under the sea is better than anything they got up there. The sea means it's always greener in somebody else's name. You dream about going up there, but that is a mistake. Just look at the world around you, right here on the ocean floor. Such wonderful things around you. What more is you looking for? Under the sea. Take it from me. I'm not sure they will fall dead. How will the sun be laid away? What will be put in front of you floating under the sea?
vielen mitgekommen. Und falls nicht, guckt euch das Video einfach nochmal an. Und beim nächsten Mal machen wir dann einfach den nächsten Teil dazu. Bis dahin, tschüss!